Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Huraira radiallahu anhu berichtet, dass der Prophet a.s.w. gesagt hat: Iyyakum wa dhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Hütet euch vor der Vermutung, denn die Vermutung ist die lügenhafteste Aussage, ist die verlogenste Aussage. Und Allah subhanahu wa ta'ala sagt zu uns im Koran: Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da dhanni ithm. O ihr, die ihr glaubt, vermeidet vieles an Vermutungen, denn einige Vermutungen sind Sünde. Damit sind die Vermutungen gemeint, die keine Indizien haben. Und es gibt wirklich Geschwister, die eine Macke haben, die in jede Sache irgendetwas Negatives hineininterpretieren, die wirklich unter dieser Krankheit leiden. Su'dhan, immer eine schlechte Vermutung zu haben. Irgendjemand macht etwas, eine Tat, diese Tat kann man auf unterschiedlichste Art und Weise interpretieren und sie versuchen unbedingt das Negative zu sehen. Unbedingt das Negative zu sehen. Und davon muss man sich fernhalten. Das ist die Vermutung, die Sünde ist. Das heißt nicht, dass man naiv ist. Das heißt nicht, dass man blöd ist und alles glaubt, selbst wenn es das Absurdeste und Unglaubwürdigste überhaupt ist. Deswegen, das heißt ja auch, inna ba'da dhanni ithm. Einige Vermutungen sind Sünde, nicht alle. Es gibt Vermutungen, die starke Indizien haben, aber nicht, dass ich jemanden sehe. Ich kannte da jemanden, der hatte so eine Krankheit gehabt, der hat jemanden gesehen, oh, ich habe seine Augen gesehen. An seinen Augen habe ich gesehen, dass er unehrlich ist. An seinen Augen habe ich gesehen, er wollte dieses und jenes damit machen. Das ist Sünde, ist das. Das ist eine Krankheit, die man sich abgewöhnen muss. Ja, natürlich, vielleicht ist einem was Negatives passiert, dass man misstrauisch ist. Aber es ist ein Unterschied, ob ich misstrauisch bin, nicht naiv bin, oder ob ich sofort ein Urteil über jemanden fälle anhand einer Tat, die ich auf unterschiedlichste Art und Weise interpretieren kann. Wenn ich einen Muslim sehe, der eine Tat begeht, die ich sowohl interpretieren kann als etwas Feindseliges, als auch als etwas ganz anderes, dann vergewissere ich mich erstmal, dann schaue ich erstmal, bevor ich ein Urteil fälle. Das ist das islamische Benehmen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.